Also viel Glück an alle, ne? Gebt euer Bestes. GG. Ja, viel Glück an alle, viel Erfolg, ne? Let's go. Du bist einfach erster, ne? Du bist erster? Ich mach schnell Screenshots. Ich darf nur kurz halten. Ja. Oh mein Gott. Du machst immer so ein Auge, wenn ich gut fahre. Ich mach gar nix. Oh, der Boomerang. Gemein. Alter, wer ballert denn von hinten so? Guck mal, eine Sekunde davor, ich schaffte den Stern, ne? Hm. Ja, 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 ja. Ja, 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 ja. Wille, ich muss mal nennen. Ich hab das Gefühl, jetzt sind die Riecher am reinschwitzen. Nico, schieß doch! Wer schießt denn? Riech, die Kuddelwuddel hier, Alter. Übel. Nein! Ich bin gegen die Wande gefahren. Ey, Nico, der hat immer Rote, ne? Der schießt einfach nicht der Sack. Der schießt nach hinten. Die machen Team. Keine Ahnung, der hat immer Roten nach hinten geschossen. Ey, du bist Zweiter! Ist das die letzte Runde, bitte? Nein, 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 drück. Ey, du musst gleich links über den Rasen. Warte, naja, okay, fahr da. Nein. Nein, geh weg, klar. Schön. Digga. Überholst du, du wirst Erster. Nein! Ah, du musst aufpassen. Der hat gebremst extra. Komm, jetzt hält deinen Rücken frei. Wir sind doch kein Team, Alter. Rota verfolgt den Zweiten, ne? Schieß. Sehr gut. Digga, du bist Zweiter. Wechsel von dich hinaus. Das ist mein Tag, Junge. Das ist mein Tag. Digga, du holst ihr das T-Shirt. Oh mein Gott. Nein, wir kehren uns schon. Jetzt kommen sie alle. Ich hab ihn weggeballert mit der Bombe. Ja, aber den kriegst du auch noch. Komm. Drück. Fahrer. Scheiße, da kommen sie alle. Dritter, dritter, dritter ist gut. Dritter ist gut. Hoppeln, einfach hoppeln. Hoppeln? Ey, ich bin neunfall noch. Ich bin ziel gehoppelt. Ich bin auf die Bucsbereich. Oha. GG. Junge, Glückino. Du kriegst aktuell das T-Shirt. Ja, werden wir sehen. Nein. Ja, aber Niko ist zweiter. Ich bin Flo. Merci. Ich finde, diese Strecke sollte noch bangen. Banneln. Ich glaube, ich muss gleich auch ernst machen, um meinen anderen Quark trainieren. Nein! Warum mache ich das? Oh mein Gott! Ich bin hinter dir. Ich war drunter oder so? Hast du runter gefallen? Na ja. Ah. Übermotiviert. Einfach übermotiviert, Digga. Was denk ich, wer ich bin eigentlich? Tschüss, tschüss. Bitte lass mich nicht in der Kuh weg, Alter. Bist weiter? Komm jetzt, jetzt, halt, halt, halt. Ich weiß nicht, was ich hier mache, Alter. Ich höre nicht. Ich sehe gar nichts. Komm halt. Ich sehe nichts, Digga. Bommel an den Arsch. Roten an den Arsch. Schieß, schieß, schieß. Ja, hol dir, hol dir. Da ist der Doppelsieg. Ich bin schon noch fast gekriegt. Jetzt waren die beide vor mir. Ich schütt mal neben mir. Dieses Spiel basiert nur auf Glück, ne? Alter, hast du Zweiter gewonnen? Was? Der ist Zweiter gewonnen? Ja, der ist Zweiter geworden, Alter. Wir haben in der Strecke gespielt, ne? Ich bin in der Strecke Letzter geworden. Und wir haben nur zu zweit gespielt. Nur gegen Bons habe ich verloren, Alter. Letzter bin ich gewonnen in der Strecke. Meinte, Peter, bist du? Ich höre, der Mikro ist genau in diesem Blickfeld. Von meinen... Wie geht der jetzt spinnen? Nein, mach's doch. Mach's doch. Egal. Überrasch. Das ist immer hart und so. Ja. Na, das war dumm von mir. Nein. Oh mein Gott, hier wird's ja einspulig. Einspulig. Komm, blitz. Einer blitzig. Ach, Heaven, du Wixxer. Schießt doch die Ruhe jetzt nach vorne, Kevin. Der hört sich nicht wieder. Ja, ich weiß, aber es nervt mich. Da kann man halt ja mit den Roten die ganze Zeit da rum. Du sollst deine Freundschaften machen oder den? Ich glaube auch. Tschüss Schatz, viel Spaß. Jaja, wenn die klopft. Wenn die klopft. Du bist schon völlig verwirrt, Alter. So Kevin, Rote muss man abschießen. Der hat immer noch seine Rote. Ja, Alter. Da war's. Ein Lack, Alter. Mann, ich hab nen Goldpilz. Letzte Runde, Mann. Alle groß, ich bin klein. Geht alle weg. Nein. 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 Ah, Vierter, Sophia, Alter. Oho, Fünfter, Alter. Wie knapp war das denn? Der eine hat mich wieder... Das gibt es nicht. Ich hab mal einer ans Screenshot. Hier, schnell. Hab ich gemacht. Ich bin ernsthaft. Drück, Alter. Oh nein. Oh nein. Falsch. Ich kenn die Strecke nicht. Nein, ich bin auch falsch gefahren. Der ist selber auch. Wir sind alle gegen diese Bande da. Ah. Mann, hier ist fucking Feuer. Oh, blauer. Pass auf, blauer kommt. Alter, du kriegst blauer da ab. So surreal. Hast du gesehen? Ich hab trigg einen Sippchen. Was hast du gemacht? Ich hab einfach gegen die Wande gefahren. Die. Hat was gebracht? Überhaupt gar nix, Digga. Ah, fick dich. Ach, Mann, ich kann nicht mehr. Ach, ne. Ein fucking Pilz, alter. Hat aber nur einen Pilz, alter. Soll ich denn mit einem Pilz? Ah, Rakete! Let's go, let's go, let's go! Ja! Oh mein Gott, könnte ich ein bisschen besser fahren, ich würde auf jeden Fall jetzt... Oh, wäre ich auf jeden Fall nicht fucking Sechster oder nicht, hätte ich jetzt gewonnen werden. Ich möchte eine Sache wissen, Nico, wo bist du hingefahren? Ja, ich bin falsch abgewogen, Mann. Falsch abgewogen? Der steht da so. Geparkt hat der. Der wollte einen Kaffee trinken, ne? Wieso krieg ich eine fucking Münze? Das geht nicht, wieso immer ich? Die waren auch noch von dir, die grüne Mann, du sagst. Ich hab keine geschmissen, Mann. Okay. Glaub dir. Jetzt hab ich ihn wieder aus Versehen geschmissen, hast du geknickt? Oder der Kaffee trinken oder was? Hab ich auch getroffen! War Luigi, hab ich getroffen. Gut. Ist das das Held? Ne. Ja, ich spiele Barrio. Das gibt's nicht. Wohin denn mit meinem Leben? Wohin denn mit meinem Leben? Was ist das? Es ist das? Ein Grün, perfekt. Nein! JJ! Hey, Alter, hat der mir geklaut. Komm, Blitz, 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 bitte! Bitte nicht. Ich hab kein Geschenk. Ach, das ist die letzte Rennischung. Ey, kein... Wieso krieg immer ich die Random Grünen ab und nie der Typ da vorne? Ah, hab ich gesehen, da tut weh. Random Grünen sind die Schlimmsten. Ich bin der von mir. Deine. Ich glaub. Eben auch bestimmt, von wegen. Aber ich hab nicht geschmissen. Ja, ja, hab ich nicht geschmissen, aber jetzt hab ich geschmissen. Ich glaub dir gar nichts mehr. Ich klau jetzt was. Hoffentlich hat jemand einen Stern. Oder einen roten. Mit Attacke, ey. Jetzt bitte, Blitz, komm schon. Ja, dann Blitz, bitte. Komm schon, bitte. Ja, ich selber dann einfach. Ja, ich selber dann einfach. Ja, ich selber dann einfach. Blöder Sack, Alter. Ja, ich selber dann einfach. Ja. Hä? Hä? Was ist das für eine Strecke? Wohin geht es hier? Ja, das ist jetzt ein anderer Weg. Ja, das ist jetzt ein anderer Weg. Ja, das ist jetzt ein anderer Weg. Wohin, Mann. Einfach mal sterben. Komm schon. Nein, wie konnte ich so weit zurückfallen wieder, Digga, Alter. Weiß nicht, was du gemacht hast. Ja, einer hat mich genoggert von hinten. Nein, nein, nein.